So, hier haben wir jetzt unsere Cover für den Seat Leon 5F. Da wollen wir euch einmal zeigen, wie die drauf gehen. Halten wir das Ganze über die Ecken, die wir einmal hier und hier haben. Als erstes an der Innenseite die Ecke drüber. Gucken, dass er hier schön reingeht. Dann, dass der hier unten in die Führung reingeht. Das Ganze geht total einfach. Hier außen in die Führung. Und dann einmal so ein bisschen über die Ecke drüber spannen. Hier und hier. Und schon hält das Ganze richtig bombenfest. Sieht dann auch entsprechend gut aus. Zur Demontage muss die Haube wieder geöffnet werden. Da gehen wir einfach hin. Hier oben an der Ecke. So ein kleines bisschen ruckeln. Und schon kommt es runter. Ja, das war's.